Ich heiße Frieda. Redux. Ihr seid schwanger! Schlüssel vergessen. Ich treffe mich mit einer anderen Frau. Ich wollte es dir sagen. Aber ich bin schwanger. Ich komme natürlich für das Kind auf. Wenn du es bekommen willst. Du liegst im Bett und schläfst fast ein, ich mach dich nass. Sitzt auf dem Stuhl, ich seh am Wein, es tut dein Spaß. Du stehst am See, es tut mir leid, ich schubs dich rein. Du bist ein Butterhirn, hoffnungslos ein Butterhirn. Es wird schon immer alles wieder. Natalie? Natalie. Drei. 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 Untertitelung des ZDF, 2020